Fässer. Boah, wie am Wackeln ist gerade. Unglaublich. Ja. Wie gesagt, die sind so aufgebaute Dinger, dann lässt sie sich fast gar nicht bewegen und trotzdem eine übelste Leistung aufbringen. Aber eine MP ist dann auch schon leise gestellt. Oh, Alter. Oh, das ist. Ich mach nie mal leiser und mach nie mehr aus, bevor die Nachbarn sich beschweren.